Hahaha, fühlst du dich jetzt lustig mit dem Titel? Au. Es gibt einen ganz einfachen Grund, wieso dass ich 2 Monate gefehlt habe. Ich bin entführt worden. Hast du Stoff? Da. Ist das nicht die Moral? Ich würde dich doch niemals anlügen. Lügner. Ja, okay, die Geschichte mit dem Entführer hat jetzt vielleicht so nicht ganz gestimmt. Aber ich schwöre euch, es gibt einen ganz einfachen Grund, wieso dass ich gefehlt habe. Ich habe Videos vorproduziert. Ja, okay, nein, habe ich nicht. Aber ich habe wirklich etwas gemacht in diesen 2 Monaten. Ich habe trainiert. Nein, nicht so trainiert. Und wieso hast du kein T-Shirt an? Zieh dir ein T-Shirt an, Junge. Ich habe trainiert, um ein Agent zu werden. Ja, okay, ich brauche noch ein bisschen mehr Training, damit ich ein besserer Agent werde. Aber der wirkliche Grund, wieso dass ich 2 Monate lang gefehlt habe, war, weil ich sehr lange brainstormt habe, um gute Ideen herauszufinden. Oder so halbe. Ja, okay, ihr habt mich. Das ist nicht der Grund, wieso dass ich 2 Monate gefehlt habe. Aber der richtige Grund, wieso dass ich 2 Monate gefehlt habe, war, weil ich ein geheimes Projekt plane. Mit dem Steve, genau. Ja, und ich darf nicht zu viel darüber erzählen, weil es natürlich halt mega geheim ist und man sollte halt nicht wissen, um was es so genau geht. Aber ich kann so einen Teaser geben. Was heisst das, wir haben keinen Teaser? Warte, ich muss ihn unbedingt zeigen, weil sonst glauben sie es mir nicht. Ich brauche einen Teaser. Okay, ich kann doch keinen Teaser zeigen, aber das Projekt stimmt wirklich im Fall. Ja, okay, nein, jetzt einfach mal all jokes aside. Der Grund, wieso dass ich jetzt 2 Monate lang gefehlt habe, war, weil. Warte schnell. Ich schwöre dir, ich habe es dabei. Mach jetzt nichts Falsches, okay? Lass bitte einfach.